News. Wir haben gute Nachricht. Amen. Amen. All right, well, let's pray. Okay, Hallelujah. lass uns zusammen beten. Father, we thank you for this night, Vater, wir danken dir für diesen Abend. and we thank you that you protect us and you protect this church Und wir danken dir dafür, dass du uns und die gesamte Gemeinde beschützt, as we put your word out. so wie wir dein Wort And rausbringen. Lord, we're going to obey you. Und Herr, wir werden dir gehorchen. We're going to go forward and get as many people saved as we can. Und wir werden weitermachen und so viel wie möglich Menschen zur Rettung führen Do your word, und dein Wort tun. preach the gospel, Wir werden dein Evangelium verkündigen and see lives changed und sehen, wie Menschenleben sich verändern, as we have come into an awesome year. so wie wir jetzt in ein gewaltiges Jahr eingetreten sind. Holy Spirit, Heiliger Geist, you're the one that gives revelation. du bist der, der Offenbarung schenkt. And we ask you to do that tonight Und genau darum bitten wir dich heute Abend, as we teach and preach our Father's word. so wie wir das Wort unseres Vaters lehren und predigen. And this is what we pray, Das ist es, was wir beten, and this is what we believe. und das ist es, was wir glauben. In the mighty name of In Jesus. dem mächtigen Namen Jesus. Amen. Amen. You can open your Bible tonight Ihr könnt heute Abend eure Bibel aufschlagen to Acts, the 5th chapter, in der Apostelgeschichte Kapitel 5. and I want to finish where we left off yesterday. Und ich möchte dort abschließen, wo wir gestern aufgehört hatten. What a powerful service. Was für ein starker Gottesdienst. Man, it's great to start our first Sunday with a bang. Es ist großartig, unseren ersten Sonntag mit einem Knall zu starten. And last night, Pastor and I, we were watching Joel Osteen. Und gestern Abend haben Pastor und ich Joel Osteen uns angesehen. I'm not positive, but I think it's the first live service they've had coming back together. Und ich bin mir nicht ganz sicher, aber es könnte sein, dass es der erste Live-Gottesdienst war, den sie zusammen als Gemeinde jetzt wieder hatten. And I think there were several churches in the States that did that yesterday, which I'm very glad. Und ich denke, dass zusammen mit ihnen mehrere andere Gemeinden in der USA gestern auch wieder ihren Eröffnungsstart hatten. Und But ich he bin made sehr the froh same darüber. comment. Aber er hat denselben Kommentar He gebracht. said, we've come into the new year, our first Sunday, with a bang. Er sagte, wir sind ins neue Jahr am ersten Sonntag mit einem Knall And I reingegangen. told Pastor, I said, so did we. We had a bang today. Und das habe ich Pastora auch gesagt. Wir haben heute wirklich mit einem Knall gestartet. Well, thank God for his dynamite power Nun, Gott sei Dank für seine dynamitmäßige Kraft. and for a great year to bring people to the Lord. Und für ein gewaltiges Jahr, wo Menschen zum Herrn Jesus geführt werden. So I want to go back to this scripture that we looked at yesterday in Acts 5. Ich möchte zurückgehen auf die Schriftstelle, die wir gestern in Apostelgeschichte 5 betrachtet haben. You know, there's a right kind of suffering and there's a wrong kind of suffering. Und wisst ihr, es gibt eine richtige und eine falsche Art des Leidens. It's never the will of God for you to suffer with sickness, with disease, with pain. Es ist niemals der Wille Gottes für dich, dass du unter irgendwelchen Krankheiten und Wehwehchen und Seuchen und so weiter leidest. You understand? Versteht ihr? But there are times Aber es gibt Zeiten, when you teach, when you preach the gospel, wenn du das Evangelium lehrst und predigst, the word says that all that live godly in Christ shall suffer persecution. darüber sagt das Wort, dass alle, die so Christusgemäß leben, sie werden Verfolgung erleiden. So not everybody's going to like or receive what you have to say. Also nicht jeder wird das mögen oder gar empfangen, was du zu sagen hast. Now that's not what you go out expecting. Nun, das ist aber nicht die Erwartung, mit der du jetzt losziehst. We expect people to receive. Denn wir erwarten, dass Menschen empfangen. We expect people to hear what we have to say. Wir erwarten, dass Menschen hören und zuhören dem, was wir sagen. And we expect the love of God to go forward and to break those hard hearts. Und wir erwarten, dass die Liebe Gottes hervorkommt und die harten Herzen aufweicht. But the point is, Der Punkt ist aber, there are times that people will not receive. es gibt Zeiten, wo Menschen nun mal eben nicht empfangen werden. There are times that people won't make an immediate decision. Es wird Zeiten geben, wo Menschen nicht sofort eine Entscheidung dafür treffen. There are times that people may even go against you. Es wird Zeiten geben, wo die Menschen sogar
wirklich buchstäblich gegen dich gehen werden. Think about Saul. Oder denkt in dem Fall mal zum Beispiel über Saulus He nach. didn't gladly receive the church's message. Er hat anfänglich die Botschaft the der beginning. Gemeinde nicht fröhlich empfangen. He was a hard nut to crack, Er war wirklich sozusagen eine harte Nuss, die zu knacken war. but eventually he cracked. Aber schließlich und endlich ist er zerbrochen. And then he became the devil's worst nightmare. Und danach wurde er dadurch der schlimmste Albtraum für den Teufel. From being the devil's greatest friend and worker to the devil's worst nightmare and enemy. Er verwandelte sich vom besten Freund und Helfer des Teufels zu seinem schlimmsten Feind und seinem größten Albtraum. You talk about God turning something around for his good. Man redet hier echt davon, dass Gott etwas vom Schlimmen zu seinem Guten rumdreht. That was Paul's testimony. Und das war das Zeugnis von Paulus. So in verse 41 of Acts 5, when the apostles were told not to preach anymore in the name of Jesus, Im Vers 41 in Apostelgeschichte 5, wo den Aposteln befohlen wurde oder verboten wurde, nicht mehr in dem Namen Jesus zu lehren und zu predigen, it says in verse 41, da heißt es dann, wie gesagt, Vers 41, and they departed from the presence of the council, rejoicing that they were counted worthy to suffer shame for his name. sie nun gingen voll Freude vom Hohen Rat hinweg, weil sie gewürdigt worden waren, Schmach zu leiden um seines Namens willen. They were what? Was taten sie? Or what did they do? They rejoiced. Sie jubelten oder sie waren voller Freude. Joy is such an important factor. Freude ist so ein gewaltig wichtiger Faktor. Joy is the enduring fruit. Freude ist die Durchhaltefrucht. If we can learn to praise God in tough times, Wenn wir es lernen können, auch in schwierigen Zeiten Gott zu loben und zu preisen, it'll help us not to get defeated, wird es uns helfen, nicht besiegt zu werden, but to come out in one way or another in victory. sondern auf die eine oder andere Art und Weise im Sieg hervorzugehen. And this church had plenty of opportunity to practice that. Und diese Gemeinde hat reichlich Gelegenheit bekommen, das auch zu üben. And if you can learn this in your private life, Und wenn du das lernen kannst in deinem Privatleben, in those difficult times that come, in den schwierigen Zeiten, die kommen, that's why James said, deshalb sagte Jakobus, count it all joy haltet es für lauter Freude, when you enter into divers kinds of tests, temptations, and trials. wenn ihr in verschiedene Versuchungen, Tests und Bedrängnisse und Prüfungen geratet, Knowing this, that the trying of your faith works your indem, patience. Knowing this, indem ihr wisst, that the trying of your faith works your patience. dass die Bewährung eures Glaubens Geduld hervorbringt. You know, it was patience here Nun, es war Geduld hier, for these hard cases to get saved, some of them. es war hier Geduld am Wirken bei einigen dieser richtig harten Fälle, dass sie errettet wurden. I can tell you, it was not an easy time to be around my dad sometimes. Ich kann euch eins sagen, es war manchmal wirklich nicht einfach, bei meinem Papa zu sein. Everything was okay until we started talking about the Lord. Also alles war okay in der Gemeinschaft, die wir hatten, bis zu dem Moment, wo wir anfingen, über den Herrn zu reden. And then the fire hit the fan, and it wasn't just only from him, but it was also from his wife, my stepmother. Und dann ist dieses Feuer sozusagen auch vom Föhn angefacht worden, denn es war dann nicht nur mein Papa, sondern auch die Stiefmutter, die dann gegen mich gegangen ist. I think you know what I'm talking about. Und ich denke, ihr wisst, was ich meine. But we can have joy. Aber wir können Freude haben. And joy is strength. Und Freude ist Stärke, The joy of the Lord is our strength. denn so heißt, die Freude des Herrn ist unsere Stärke. So when something's trying to push you down, start looking for the joy. Also wenn etwas versucht, dich niederzudrücken, halte Ausschau nach der Freude. You understand? Versteht ihr?
You know, when it tries to push you down, just start singing. You don't feel like it, but do it. Wenn du irgendwie niedergedrückt wirst, dann fang einfach an zu singen. Auch wenn du dich nicht danach fühlst, fang einfach an und sing. What did we do yesterday? We shouted. Was haben wir denn gestern gemacht? Wir haben gejubelt. We're not singing, but we're shouting Wir haben nicht gesungen, aber wir haben gejubelt. in church. In der Gemeinde. Amen. Amen. We have to express that joy. Wir müssen dieser Freude Ausdruck geben. You know, anytime there's people are in difficult situations, it wants to push your emotions down, but yet in your spirit is the strength to come up. Schwierige Situationen versuchen die Menschen in ihren Gefühlen niederzudrücken, aber in deinem Geist ist die Kraft, die dich nach oben zieht. So it says they rejoiced. Es heißt also, dass sie jubelten They're not going to keep me from shouting and praising God. und sie werden mich auch nicht davon abhalten können, Gott zu loben und zu preisen und ihm zuzujubeln. It's not going to happen. Das wird nicht passieren. And with Paul and Silas, when they were thrown into the hole in the prison, it didn't stop them. Und bei Paulus und Silas war es genau das Gleiche. Als sie in den Kerker geworfen wurden, konnte nichts sie davon abhalten, Gott zu loben und zu preisen. Hallelujah. Halleluja. So it says Es heißt, they rejoiced sie waren voller Freude, that they were counted worthy to suffer weil sie gewürdigt worden waren, zu leiden. shame for his name. Wow. Schmach zu leiden um seines Namens willen. And daily in the temple and in every house they ceased not to teach and preach Jesus Christ. Und sie hörten nicht auf, jeden Tag im Tempel und in den Häusern zu lehren und das Evangelium von Jesus, dem Christus, zu verkündigen. Now go with me to 1 Peter 4. Nun geht mit mir mal in den 1. Petrusbrief, Kapitel 4. First Peter 4, look at this. 1. Petrus 4, schaut euch das hier an. Look at the first part. Schaut euch den ersten Teil an. Beloved. Geliebte. Well, that's important. Nun, das ist wichtig. You are loved by God. Ihr seid von Gott geliebt. And then look at what it says. Und schaut euch dann hier an, was da heißt. Think it not strange. Verse 12. Vers 12 also, da war die Stelle, wo es heißt, Geliebte, lasst euch nicht befremden. Look at that. Don't think it's strange. Lasst euch nicht befremden. Hello? Hallo. Oh, I just can't figure out why that happened. Oh, ich kann mir nicht erklären, wie das nur passieren konnte. I just can't figure out why not everybody likes me Ich kann es mir nicht erklären, warum mich nicht jeder mag, when I share the gospel. wenn ich das Evangelium verbreite. Peter said, don't think this to be strange. He went through it. Petrus sagte, He's the wundert one dich nicht here. darüber, wenn du da durchgehst. Er ist selber da durchgegangen. You understand, he's one of those apostles that were thrown in prison. Versteht ihr, er selbst ist ja einer der Apostel, die dafür ins Gefängnis geworfen wurden. Think it not strange concerning the fiery trial which is to try you, Lasst euch durch die unter euch entstandene Feuerprobe nicht befremden, as though some strange thing happened to you. als widerführe euch etwas Fremdartiges. But what? Sondern was? Rejoice. Sondern freut euch. Look at your neighbor and say, rejoice. Schau mal deinen Nachbarn an und sag ihm, freu dich, jubel. Hallelujah. Halleluja. But rejoice in so much as you are partakers of Christ's sufferings. Sondern in dem Maß, wie ihr Anteil habt an den Leiden des Christus, freut euch. It's not talking about with sickness, disease. Hier ist nicht Krankheit oder irgendwelche Gebrechen gemeint. It's talking about what he went through Hier ist die Rede von dem, wo er durchgegangen ist, in his ministry here. in seinem Dienst hier. That when his glory shall be revealed, you may be glad also with exceeding joy. Damit ihr euch auch bei der Offenbarung seiner Herrlichkeit jubelnd freuen könnt. So there is a special glory Da gibt es also eine ganz besondere Herrlichkeit,
that is from God to give us the strength in the middle of this kind of persecution. die von Gott ist und die er uns gibt mittendrin in solchen schwierigen Situationen wie Verfolgung. You know, I was watching Kenneth Copeland's New Year's Eve service. Wisst ihr, ich habe den Silvester-Gottesdienst von Kenneth Copeland angeschaut. And if you got those of you that understand English, if you can watch the message that he preached on New Year's night, it was a 4-hour service. The message is probably about a little over an hour. Und wer von euch Englisch versteht, dem empfehle ich wärmstens, diesen Silvester-Gottesdienst anzuschauen. Der war insgesamt 4 Stunden und die Botschaft von ihm war vielleicht ein bisschen mehr wie eine Stunde oder so. But last week, before that service, there was a man that was in Iraq, and he and I think it was 3 other people, they were defending themselves. Und letzte Woche vor dem Silvestergottesdienst, als der Silvestergottesdienst war, da war jemand im Irak und 3 Leute zusammen mit ihm und die mussten sich verteidigen. And they were doing what they were supposed to do. They hadn't done anything illegal. They were in a firefight and they killed some people. Sie waren in einem Feuergefecht und haben jemanden getötet. Sie haben nichts Illegales getan, aber sie hatten halt ein paar Dinge wirklich dann durchzugehen und zu erledigen. This man was one of them and he was a Christian. Und dieser Mann, der also da berichtete, war einer von ihnen und er war ein Christ. You know, as a Christian, there is a time that legally you can stand up. If you're in a war, you can fight. Da gibt es die Zeit, wo du ganz legal als Christ auch aufstehen kannst. Wenn es nämlich Krieg ist, dann ist die Zeit zu kämpfen. You understand? Versteht ihr? You have the right to protect your family. Du hast dann das Recht, deine Familie zu beschützen. You understand what I'm saying? Versteht ihr, was ich meine? And they were falsely accused and they were thrown into prison for 30 years. Und sie sind fälschlich angeklagt worden und sind dann für 30 Jahre zu Gefängnis verurteilt worden. They were called throwaways to save some other people's behind. To save their backs. Ja, sie sind also zu Bauernopfern geworden, um den Hintern von anderen zu retten, sozusagen. But our president pardoned them last week. Aber letzte Woche hat unser Präsident sie begnadigt. And this man, when he came out, Und dieser Mann, als er rauskam, think about it, 6 years. und denkt mal drüber nach 6 Jahren. But he doesn't know if he's going to get out for 30 years. Oder seit 6 Jahren und er weiß nicht, ob er nach 30 Jahren überhaupt wieder rauskommt. He's in prison, falsely accused, and he's been given a 30-year sentence. Er ist unter fälschlicher Anklage zu 30 Jahren Gefängnis verurteilt worden und er sitzt seine Strafe dann schon teilweise ab. But he came out okay. Und dann kam er raus, okay. You know, if you had been sentenced for 30 years and you were innocent, Weißt you would du, try to work on your soul. wenn du unschuldig bist, aber zu 30 Jahren Gefängnis verurteilt wirst, dann ist das Stoff, das deine Seele mächtig negativ bearbeiten kann. And his wife, you know, she fought for him and they went through the legal system and they Ehefrau prayed and they believed God. Hat für ihn gekämpft und hat alle legalen Schritte unternommen und hat im Hintergrund auch in die Sache reingebetet. And he said, I didn't allow bitterness to get in my heart. Der Mann sagte aber, ich habe es nicht zugelassen, dass Bitterkeit mein Herz erfüllt. I mean, here he was innocently protecting our nation. Hier war er also als Unschuldiger, der unsere Nation beschützte, Doing what his government had asked him to do, and then they come back and falsely accuse him. und tut das, worum ihn seine Regierung gebeten hat. Und dann kommen sie zurück und klagen ihn unter falschen Motiven an. But he didn't get better. Aber er ist nicht bitter geworden. I don't know. As I watch his testimony, I have to tell you, I cried as I watch his testimony. It moved me so much. Ich sage es euch ganz offen und ehrlich, als ich das gesehen habe,
da hat es mich derart berührt und bewegt, dass ich echt weinen musste. And they were interviewed in Brother Copeland's news program. Und sie sind interviewt worden in dem Nachrichtenteil des Programms von Kenneth Copeland Ministries. That's where I'm getting a lot of news right now, which is really good. Und da beziehe ich auch momentan sehr viele Nachrichten her, weil das wirklich gut ist, was die bringen. And then that couple was on the front row in the service for New Year's Eve. Und dann war genau dieses Ehepaar am Silvestergottesdienst vorne in der ersten Reihe. And at the end, Brother Copeland brought them both forward and prayed over them. It was so powerful. Und am Ende hat Bruder Copeland sie beide nach vorne geholt und hat für sie und über sie gebetet. But you could see Und das war so kraftvoll und the man kann glory sehen, of God on them. wie die Herrlichkeit Gottes auf ihnen war. You could see the presence of God, the power of God. That would not have been that way if the man had gotten bitter. Man kann die Gegenwart und die Herrlichkeit Gottes sehen, wie sie da war. Und das wäre in dem Maß nicht geschehen, wenn der Mann es zugelassen hätte, dass er verbittert worden wäre. You understand? God didn't put him in prison. Versteht ihr? Gott hat ihn nicht ins Gefängnis gebracht. And there were probably a lot of whys that he had to resist. Und da gab es höchstwahrscheinlich ganz, ganz viele Warum-Fragen, denen er Widerstand leisten musste. But he trusted God. Aber er vertraute Gott. And you know what? Und wisst ihr was? God's going to give him those 7 years or 6 years back and more. Gott Gott wird ihm diese verloren gegangenen 6 oder 7 Jahre wiedererstatten. He's going to be even more effective, and the devil's going to wish he had never done it. Er wird noch effektiver sein über dieser Sache und der Teufel wird sich wünschen, dass er ihm das nie angetan hätte. And you know, and that was part of the testimony Und wisst ihr, das war Teil des Zeugnisses, of how these people that fight in these wars, they don't go through all of this trauma when they come back. über all diese Leute, die, wenn sie im Krieg kämpfen, dass sie durch diese ganzen Dramas und Traumata gehen, wenn sie zurückkommen. When you are a Christian, Im Gegensatz zu einem Christ, you have stuff in you that gives you the strength to endure in tough times like wo that. man im Inneren Dinge hat, die dich auch in schwierigen und harten Zeiten wirklich durchgehen lässt und unbeschadet durchgehen lässt. When I was pastor in my first church, Als ich Pastor war in meiner ersten Gemeinde, we had several military people in our church, da waren mehrere Militärleute in unserer Gemeinde. and they fought in the first war in Iraq. Und sie haben mitgekämpft im ersten Irakkrieg. And they came back with such wonderful testimonies of how God protected them. Und sie kamen zurück mit so vielen wunderbaren Zeugnissen davon, wie Gott sie beschützt hat. And they didn't come back all messed up. Sie kamen nicht zurück völlig durch den Wind, They came back emotionally stable. sondern sie kamen zurück emotional wirklich gesund. You understand? We have a different perspective here. Denn versteht ihr, wir haben hier eine ganz andere Perspektive. But it takes knowing the word and it takes being a person of prayer. Aber dazu braucht es Kenntnis des Wortes und wirklich ein wirklich starkes Gebetsleben. And so if you look at this situation with Peter, these guys are in prison. They don't know what's going to happen the next day. Und wenn ihr also diese Leute mit Petrus und um Petrus anschaut, die im Gefängnis waren, dann sieht man, dass sie nicht wussten, was am nächsten Tag sein würde. And this is one of the reasons that angel could show up. Joy is a sign of faith. Und das ist einer der Gründe dafür, dass dieser Engel überhaupt in dieser Szene auftauchte, weil Freude wirklich ein Zeichen dafür ist, dass Glaube da und aktiv ist. I mean, think about who wrote this. Ich meine, denkt mal drüber nach, wer diese Zeilen hier geschrieben hat. The one that was thrown into prison more than one time wrote this. Derjenige, der mehr als nur einmal ins Gefängnis geworfen wurde, hat diese Texte hier verfasst. So he's not just telling everybody to do this, he was doing it himself. Also er hat nicht nur allen anderen gesagt, dass sie das machen sollten, sondern er hat es aus eigener Erfahrung geschrieben und darin dieses Vorbild gegeben. And where did Peter get it? Und wo hat Petrus das her? He got it from Jesus. Er hat es von Jesus bekommen. Jesus said, "Rejoice Denn Jesus sagte, jubelt and be exceedingly glad." und seid über die Maßen fröhlich und froh. Practice this Trainiert das, übt das. on the little stuff that tries to push you down. Bei kleinen Practice. Dingen, die versuchen, euch niederzudrücken.
You know, this is a little bit bigger situation Denn das hier ist eine viel größere Situation, than you having just a little bill that maybe you don't know how it's going to get paid. als dein kleines Rechnungsproblem, wo du nicht weißt, wie das beglichen wird. God's going to work it out. Gott wird es auf seine Weise ausarbeiten. And your job is just to trust him and believe him Und deine Aufgabe ist einfach, ihm zu glauben und zu vertrauen. and keep your soul free that he can speak to you. Und deine Seele frei zu halten, dass er wirklich zu dir deutlich reden kann. So it says, rejoice insomuch as you are partakers of Christ's suffering, that when his glory shall be revealed, you may be glad also with exceeding joy. So heißt es ja also, sondern in dem Maß, wie ihr Anteil habt an den Leiden des Christus, freut euch, damit ihr euch auch bei der Offenbarung seiner Herrlichkeit jubelnd freuen könnt. Don't you think these guys were shouting when the angel came and opened that door? Denkt ihr nicht, dass die hier echt gejubelt haben, als der Engel kam und sie durch die Gefängnistüren durchführten? And if you be reproached for the name of Christ, happy are you, for the Spirit of glory of God resteth upon you. On their part he is evil spoken of, but on your part he is glorified. Glückselig seid ihr, wenn ihr geschmäht werdet um des Namens des Christus willen, denn der Geist der Herrlichkeit, der Geist Gottes, ruht auf euch. Bei ihnen ist er verlästert, bei euch aber verherrlicht. But let none of you suffer as a murderer or as a thief or as an evildoer. So he says, you know, don't suffer for wrongdoing. Keiner von euch soll daher als Mörder oder Dieb oder Übeltäter leiden oder weil er sich in fremde Dinge mischt. Also er will hier klar machen, leide nicht wegen den falschen Dingen. So Peter's saying, hey, if you go to prison because you murdered somebody, then don't think that it was God's fault. Und Petrus sagt hier, also man soll nicht die falschen Dinge tun und wenn man eben ein Mörder geworden ist und deswegen ins Gefängnis kommt, dann soll man nicht Gott die Schuld in die Schuhe schieben. Or if you have to pay a penalty for stealing from somebody. Oder wenn du eine Strafe bekommen hast, weil du jemanden bestohlen hast. Or an evildoer. Oder weil du irgendwas Übles Or getan a hast. gossiper. Oder weil du ein A busybody in jemand other bist, man's der Gerüchte matters. verbreitet hat. Yet if any man suffer as a Christian, let him not be ashamed. Wenn er aber als Christ leidet, so soll er sich nicht schämen, But let him glorify God on this behalf. sondern er soll Gott verherrlichen in dieser Sache. For the time has come that judgment must begin in the house of God. Denn die Zeit ist da, dass das Gericht beginnt beim Haus Gottes. And if it first began at us, what shall the end of them that obey not the gospel of God be? What's going to be their end? Wenn aber zuerst bei uns, wie wird das Ende derer sein, die sich weigern, dem Evangelium Gottes zu glauben? I mean, think about the little suffering that we go through to tell other people about Jesus. Ich meine, denk mal nach über das kleine Leiden, durch das wir durchgehen, wenn wir anderen von Jesus erzählen. But that's nothing compared to the suffering they're going to go through if they reject what we tell them. Aber das ist nichts im Vergleich zu dem, wo sie dann durchgehen werden, wenn sie das ablehnen, was wir ihnen verkünden. That fire is going to be hot for eternity. Denn dieses Feuer wird heiß brennen die Ewigkeit lang. Could you imagine being in a prison like that and never able to get out? Könntest du dir das vorstellen, in derartigem Gefängnis zu sein, ohne eine Chance, je wieder rauszukommen? Can you see this? Könnt ihr das sehen? And if the righteous scarcely be saved, where shall the ungodly and the sinner appear? Und wenn der Gerechte nur mit Not gerettet wird, wo wird sich der Gottlose und Sünder wiederfinden? Wherefore let them suffer according to the will of God, commit the keeping of their souls in him. Hello, there it is. Hello. Daher sollen auch die, welche nach dem Willen Gottes leiden, ihre Seelen ihm anvertrauen. Und da ist es wieder, hallo. Wherefore let them that suffer according to the will of God Die, welche nach dem Willen Gottes leiden, commit the keeping of their souls die sollen ihre Seelen anvertrauen to him in well doing as unto a faithful creator. He will help you in your soul. ihre Seelen ihm als dem treuen Schöpfer anvertrauen und dabei das Gute tun.
Also dem anvertrauen, der deiner Seele hilft. And his joy Und seine Freude is a big part of that. ist ein großer Teil dabei. You see, happiness is dependent upon circumstance. Seht ihr, fröhlich sein hängt von Umständen ab. When things are going good, people are happy. When things are going bad, people are depressed. Oder glücklich sein, wenn die Dinge gut laufen, sind sie glücklich, wenn sie schlecht laufen, sind sie depressiv. You see that all the time in sports. Man sieht das immer ganz besonders stark beim Sport. The team wins. Das eigene Team gewinnt. Man, it's the biggest high to hit Germany. Und dann ist das größte High, was Deutschland ergreift. If they lose, Wenn sie aber verlieren, it's the biggest funeral service of this nation. ist es die größte Beerdigung, die man hier in dieser Nation dann feiert. Not just here, I mean, that's a worldwide issue. Ich meine, das ist nicht nur hier in Deutschland so, sondern das ist eine weltweite Sache. You understand? Versteht ihr? But for us, joy is a fruit Aber für uns ist Freude eine Frucht, that is always there to pull from. die immer da ist, von der man schöpfen kann. It's always there. Sie ist immer da. And when we don't feel like it, Und wenn wir das nicht fühlen, we just start doing what joy does. dann fangen wir einfach das zu tun, was die Freude tut. We sing, Wir singen, we shout, wir jubeln, we speak, wir sprechen, we wir dance. tanzen. Yeah, but I don't feel like it. Ja, aber ich fühle mich nicht danach. That's the problem. Genau, das ist ja das Oh, ich Problem. habe keine Lust. That's the problem. Oh, I'm not in mood now. Und das ist das Your Problem. moods are leading you. Deine Gefühlsregungen leiten dich. And that way provides no victory. Und wenn Stimmungen dich leiten, dann ist kein Sieg oder dann ist Sieg eigentlich im Keim erstickt. And when the tough time comes, it'll only take you into the hole deeper and deeper. Und wenn die wirklich harten Zeiten kommen, dann wird sich diese Haltung nur noch tiefer und tiefer in die Grube versenken. It's a good message for right now, isn't it? Das ist eine gute Botschaft für die aktuelle Zeit, oder? Hallelujah. Halleluja. I mean, it'd be a lot easier just to move everybody to Tanzania. Ich meine, es wäre viel einfacher, einfach jeden nach Tansania umzusiedeln. You know, I'll be honest with you, it wasn't so easy to come back. Ich bin ehrlich mit euch, es war für mich nicht ganz einfach, wieder hierher zurückzukommen. When you go and there's all that freedom. Wenn man dort in Freiheit überall hingehen kann. But then you come back because God loves people here. Aber dann kommt man einfach deswegen wieder zurück, weil Gott die Leute auch hier liebt. And so we got to keep the joy here. Also müssen wir auch die Freude hier bewahren. So if they say don't sing right now, we shout. Wenn sie also momentan sagen, okay, wir dürfen nicht singen, dann jubeln wir halt bloß. Or we do something to get that joy going. Jedenfalls unternehmen wir irgendwas, um die Freude am Laufen zu halten. Amen. Amen. And we trust God. He takes us through. Und wir vertrauen Gott, denn er bringt uns durch. You know, I mean, if the Bible said the only way to express praise is to sing, Nun, wenn die Bibel sagen würde, dass die einzige Art und Weise, wie man Lobpreisen kann, die wäre, dass man singt, then no matter what, we would sing. dann würde es keine Rolle spielen, was auch sonst ist, dann würden wir halt But there singen. are many different ways to praise God. Aber es gibt viele verschiedene Art und Weisen, wie And man so we Gott just preisen find kann. another alternative right now. Also finden wir momentan halt einfach eine andere Alternative. Because I'm not going to have a rock crying out. Weil ich nicht schuld sein will, wenn wegen mir die Steine anfangen zu jubeln und zu preisen. Oh, somebody say something. Sag mal jemand was hier. Hallelujah. Halleluja. Go to John 15. Geht mal ins Johannesevangelium Kapitel 15. You know, and I mean, if that little mask can keep you from going to church, where are you at? Und wisst ihr was, wenn so eine kleine Maske dich davon abhalten kann, in die Gemeinde zu gehen, wo stehst du dann eigentlich? You know what I mean? What's more important? Wisst ihr, was ich meine? Was ist denn wichtiger?
You understand? What's more important? We need to be in the house of God. That ought to be the most important place that we go. Versteht ihr? Es ist das Allerwichtigste für uns, dass wir im Haus Gottes sind, denn das ist das, was das Wichtigste ist. Whether we agree with it or not. Ob wir mit den Umständen übereinstimmen oder nicht. I hate those masks. Ich persönlich hasse diese And I'm Masken. not going to come under that authority. Und ich werde mich auch sicher nicht unter In my diese heart. Autorität begeben in meinem Herzen. You understand? Versteht ihr? I'm going to wear it when I have to, Ich werde sie aufziehen, wenn ich muss, but in my heart I'm resistant. aber in meinem Herzen widerstehe ich mit jeder Faser. And I don't agree with him either. Und ich don't. stimme auch mit dem ganzen Zeug nicht überein. But it's not going to keep you from going to church. Aber das hält mich nicht davon ab, in die Gemeinde zu gehen. You understand? Versteht ihr? So there's things that that are not easy right now, but we have to go through church. Und da gibt es momentan Dinge, die eben nicht einfach sind, aber wir müssen da durchgehen, Gemeinde. If a little mask is going to stop you from going to church, what else is going to stop you? Wenn eine kleine Maske es schafft, dich davon abzuhalten, in die Gemeinde zu gehen, was What other kann, little things going to come in? was kann dich dann noch stoppen? Welche kleinen anderen Dinge schaffen es dann noch, dich We davon have to make a abzuhalten? decision. We're going to do what God tells us to do. Wisst ihr, wir müssen die Entscheidung treffen, wir werden tun, was Gott uns sagt, ganz egal, was es bedeutet für uns. Hallelujah. Halleluja. And let's just keep praying and believing God for this stuff to change and for what's in darkness to come to the light. Und lasst uns einfach weiter festhalten, zu beten und Gott zu vertrauen, dass das, was im Finsteren verborgen ist, dass es ans Licht kommt und dass dadurch die Situation, die momentan vorherrscht, sich verändern wird. And believe God that enough people are going to rise up and say enough is enough. Und dass wir Gott glauben, dass genügend Leute aufstehen, schließlich und endlich und sagen, jetzt ist einfach genug. And kick these crazy politicians out and put the right ones in. Und dass die verrückten Politiker aus ihrem Amt entfernt werden und die richtigen eingesetzt werden. How stupid to shut all your businesses down during Christmas. Wie That's dumm stupid. ist das denn, während der Weihnachtszeit alle Geschäfte zu schließen? Das ist doch Dummheit pur. It's totally stupid. Das ist Dummheit. Stupid politicians Dumme Politiker machen to das. do something like that. Dumme Politiker machen derartige Dinge. And I'm not afraid to say that. Und ich habe keine Angst, das And offen I'll tell you something auszusprechen. right now, there is no Abstand when you go to IKEA or Und ich sage euch Edeka. eins, There is none. im Ikea und im Edeka gibt es keinen Abstand, wenn man dort einkaufen 300, geht. 400 people in there at one time. Don't tell me they're all keeping 2 meters apart. They're not. They're bumping all over into you. 300, 400 Leute auf einmal dort versammelt und da gibt es keinen 2 Meter Abstand, die jeder einhält. Ganz egal, wo du dich bewegst, irgendwo stößt immer an dich. And they're not all wearing plastic gloves either. Und sie haben auch nicht alle die vorgeschriebenen oder die Gummihandschuhe an. So where people get the virus, you can't prove where people got the virus. Also wo die Leute den Virus herkriegen, das kann man nicht beweisen. So, yeah, and we have to talk about these Und things. wir müssen über diese Dinge sprechen. But we got to have joy. Aber mittendrin müssen wir auch die Freude haben. It's not easy. I understand that. Das ist nicht einfach und das ist mir But it vollkommen wasn't klar. easy for these guys to go to prison either. Aber es war für diese Leute hier auch nicht einfach, ins Gefängnis zu gehen. Don't let that little mask keep you from doing the will of God. Also lass es nicht zu, dass diese kleine Maske dich davon abhält, das zu tun, was Gott dir aufträgt. Or whatever else the devil tries to bring. Oder was auch immer der Teufel noch dagegen aufkommen lässt. You understand? Versteht ihr? We got joy. Wir haben Freude. Look at your neighbor and say, I got joy. Schau mal deinen Nachbarn an und sag ihm, ich habe Freude. Hallelujah. Halleluja. John 15. Johannes Evangelium Kapitel 15.
Do you understand what I'm saying? Und versteht ihr They, hier, they was ich could have meine? picked another time to do a lockdown than Christmas. Sie hätten eine andere Zeit auswählen können, um einen Lockdown zu machen und eben nicht unbedingt die Weihnachtszeit. Don't tell me this was not planned. Es kann mir keiner einreden, dass das Ganze nicht geplant war. There is a reason for this. Und da steckt ein wirklich ernster Grund But dahinter. we still gonna make it. Aber wir werden es dennoch And schaffen. we're still gonna have the best year ever. Und wir werden dennoch, trotz allem, das beste Jahr haben, das wir je erlebt haben. You are and we are. Du wirst es so schaffen und wir werden es schaffen. Wir werden es erleben und du wirst es This will erleben. be our greatest evangelistic year in foot. I believe for that. Ich glaube, dass dieses kommende Jahr das gewaltigste Evangelisationsjahr in der Stadt Fürth sein wird. Devil gets a good black eye. Und der Teufel wird ein richtig dickes blaue Auge verpasst bekommen. Hallelujah. Halleluja. Jesus said in John 15, Jesus sagte im Johannes 15, if the world hates you, wenn die Welt euch hasst, you know that it hated me before it hated you. so wisst, dass sie mich vor euch gehasst hat. In 1 John 3:13, Im 1. Johannes 3,13, it says, marvel not, my brethren, if the world hates you. So don't be shocked about it. da heißt es so ähnlich, verwundert euch nicht, wenn die Welt euch hasst. Also lasst es euch nicht schocken, wenn das passiert. So that's what I want to encourage you with tonight. Und damit will ich euch heute Abend ermutigen. Keep the joy. Haltet an der Freude fest. Bewahrt die Freude. Keep the joy. Bewahrt die Freude. And so what we're going to do tonight, Und was wir heute Abend machen werden, we're going to spend some time in prayer. wir werden Zeit im Gebet verbringen. But before we do that, Aber bevor wir das machen, we're just going to praise God. werden wir Gott einfach preisen. We're just going to thank God. Wir werden Gott danken. Hallelujah. Halleluja. That's what I have for tonight. Das ist es, was ich für heute Abend habe. Tomorrow we'll get into Wednesday we'll get into chapter 6. Und am Mittwoch werden wir dann in Kapitel 6 einsteigen. And those of you that are online, Und diejenigen von euch, die online jetzt it's good for zugeschaltet you sind, too. es ist auch für dich, Because I'm sure you got all kinds of stuff too that you're having to overcome. denn ich bin mir sicher, dass du auch eine ganze Menge von Dingen hast, die du überwinden musst. This is how we overcome. Und genau so überwinden wir, Thanks be unto God, indem wir das sagen, Gott sei Dank, who always causes us to triumph. der uns immer im Triumph führt. That's something to have joy about. Das ist etwas, wo wir uns dran freuen können. He causes us to triumph. Er verursacht es, dass wir im Triumph enden. Thank you, Jesus. Danke, Jesus. So, what we're going to do, Was wir also tun we're werden, going to take turns here for a little bit. wir werden hier ein paar Reihen machen sozusagen. And you're going to come up here Und ihr werdet nach vorne kommen. with your mask on, and then you can take it off.